The Palatine German dialect. Der Pälzische Dialekt. The Universal Declaration of Human Rights. Alle Menschen sind frei und gleich an Würde und Rechte geboren. Sie sind mit Vernunft und Gewisse begabt und sollen einander im Geist der Solidarität begegnen. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Willkommen, guten Morgen, guten Tag, gute Nacht. Wie geht's dir? Wie heißt denn du? Ich heiß Alex. Wo kommst du her? Ich bin aus Lautre. Merci, bitteschön. What the farmer doesn't know. Was de Bauer nicht kennt. In unserem Dorf wohnt ein Bauer, der wird immer sehr schnell sauer, wenn etwas sich mal ändern tut. Er sieht's nicht gern und ist voll Wut auf das Neumodische, den Kram, das niemand braucht in seinem Wahn. Wir haben das schon immer gemacht und niemand hat uns ausgelacht, wenn wir das Geld am Schalter hole und nicht vom Automatik hole. Ein Computer brauch ich auch nicht und schon gar kein Wasserbett. Ein Fernseh kommt man nicht ins Haus, um 8 gehen die Lichter aus. The Rhein. Der Zaunkönig. Der Zaunkönig hatte sein Nest früher im Autoschuppe. Nachdem die Alten beide ausgeflogen waren, sie wollten etwas zu essen für ihre Junge besorgen und die Kleine ganz alleine gelassen haben. Nach einer Weile kehrt Vater Frenn nach Haus zurück. Was ist hier passiert, sagt er. Wer hat euch etwas angetan, Kinder? Ihr habt alle schreckliche Angst. O Papa, sagen sie. Gerade kam ein großer Butzemann vorbei. Er sah so grimmig und schrecklich aus. Er starrte mit seinen großen Augen in unser Nest. Der hat uns so erschreckt. Ich verstehe, sagt Peter Frenn. Wo ist er hier? Nun, sagen sie. Er ging do lang. Warten Sie, Peter Frenn sagt, ich werd hinter ihm her sein. Macht euch jetzt keine Sorge, Kinder. Ich werd ihn holen. Daraufhin fliegt er ihm hinterher. Als er um die Kurve kommt, ist er der Löwe, der dort entlangläuft. Doch der Zaunkönig fürchtet sich nicht. Er lehnt sich auf den Rücken des Löwen und beginnt ihn zu schimpfen. Was fällt Ihnen ein, in mein Haus zu kommen, sagt er, und meine Kinder zu erschrecken? Der Löwe schenkt ihm keine Achtung und läuft weiter. Dadurch wird er von dem kleinen, lauten Maul noch heftiger beschimpft. Du hast dort nichts zu suchen, sag ich dir, und wenn du zurückkommst, sagt er, nun dann wirst du schon sehen. Ich will es eigentlich gar nicht machen, sagt er, und hebt schließlich eins seiner Beine hoch, aber ich würde sofort das Kreuz mit meinem Bein brechen. Daraufhin fliegt er zu seinem Nest zurück. Du habt das, Kinder, sagt er. Dem hab ich eine Lektion erteilt. Er wird nie mehr zurückkommen.